dieses gedicht von erich fried was es ist begleitet mich schon viele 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 jahre also schon in meiner jugend habe ich das entdeckt und lieben gelernt und jetzt möchte ich es gerne mit dir teilen was es ist es ist unsinn sagt die vernunft es ist was es ist sagt die liebe es ist unglück sagt die berechnung es ist nichts als schmerz sagt die angst es ist aussichtslos sagt die einsicht es ist was es ist sagt die liebe es ist lächerlich sagt der stolz es ist leichtsinnig sagt die vorsicht es ist unmöglich sagt die erfahrung es ist was es ist sagt die liebe ich wünsche dir einen wunderschönen tag und sende dir ganz viel liebe und ja bis zum nächsten mal adieu ja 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 ja